Grauer Himmel, Wolkenflucht. Auf der Landstraße kommen Olem und Severin. Stütze dich nur fest auf mich. Es wird schon gehen. Es geht nicht mehr. Wir sind zwei Untaugliche. Wenn der eine vor dem anderen keine Angst mehr hat und der gegen ihn keinen Zorn mehr hegt, dann ist keinem von beiden der Odem länger erlaubt. Sie müssen wegziehen und sich in den Wäldern verkriechen, um zu sterben. Zorn und Angst... Das sind die beiden Leidenschaften, die das Elend anrichten. Der Zorn greift an, die Angst flüchtet. Der Mensch soll aber weder angreifen noch flüchten. Er soll sich auf halbem Wege begegnen und auf glatter Ebene nebeneinander hinschreiten. Wohin? An den Silbersee. Was suchst du am Silbersee? Das Wasser des Silbersees. Um nicht mehr Erde unter den Füßen zu haben. Ich folge dir ins Wasser. Stütze dich fest auf mich. Merkwürdig. Worüber wunderst du dich? Dass überhaupt jetzt Schnee fallen kann. Was bedeutet das? Das ist noch viel wunderbarer. Hörst du es auch? Zum ersten Mal, dass Schneeflocken klingen, wenn sie aufeinander fallen. For
Ich weiß, was gesungen ist. Dass wir uns vorm Tod, der uns bevorsteht, nicht fürchten sollen? Und diesem Schneetreiben nicht zürnen, das uns den Zugang zum See versteckt. Denn wir werden nicht sehen, wo das Land aufhört und das Wasser anfängt. Jetzt weiß ich, dass wir uns dem See nähern. Die Wasser singen. Hörst du es nicht? Mit solchen Stimmen? Richtung, Olymp. Es sind die letzten Schritte, Severin. Ein ungeheurer Orkanstoß fegt den Schnee von den Bäumen. Frühlingsgrün erscheint die Landschaft. Nur der See ist eine gefrorene Fläche unter der strahlenden Sonne. Der See fror zu. Jetzt scheint die Sonne. Um uns zu locken? Wir sollen weitergehen. Der Pfad ist fest. Wie Fenimore es sagte. Was sagte Fenimore? Wer weiter muss, den trägt der Silbersee.